Die Wiener Sängerin Agnes Palmisano hat während ihres Gesangsstudiums eine besondere Art des Singens zu lieben gelernt, das Dudeln. In Wien hat die Musik schon seit vielen hundert Jahren ein bisschen andere volksmusikalische Gesetzmäßigkeiten als in den Alpen. Es gibt eine andere Musiziertradition. Es klingt einfach anders in Wien als in der Steiermark und in Tirol. So wie tirolerisch anders klingt als wienerisch, aber für einen Holländer gibt es keinen Unterschied. Gemeinsam mit dem studierten Jazzsänger Laurentius Rainer wagt sich Agnes Palmisano in neue musikalische Höhen. Mich freut es, dass es irgendwie die eigenen Wurzeln zu entdecken und die eigene Sprache zu pflegen und das eigene Liedgut wieder aufzuarbeiten. Der Geiger, der Aljoscha Bitz, hat mich mal gefragt, wo ist das bei euch so in der Wiener Liedszene, habt ihr was miteinander? Und ich habe gesagt, du, wir brauchen das gar nicht. Wenn wir miteinander singen, das ist so arg, das ist viel besser als Sex. Und es ist immer anders, es ist wirklich, also genau, wenn sie wissen, was guter Sex ist, dann haben sie eine leichte Ahnung davon, wie das ist, wenn man miteinander dudelt.